du hübsches Teufelchen, du kannst alle diese tollen Bewegungen, nicht wahr? Sieh doch mal, jetzt scheinen sich alle Schlümpfe auf das jährliche Surfbrettrennen vorzubereiten. Beauty, warum übst du für das große Rennen nicht ein bisschen im Wasser? Um Gottes Willen, nein, dabei könnte doch mein Gesicht nass werden. Nun gut, jeder Schlumpf wie er will. La, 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 la. Oh, Handy, hast du mir denn schon mein Surfbrett maßgerecht angefertigt? Tut mir leid, Schlumpfine, aber vorher musste ich noch einen anderen Auftrag ausführen. Wenn das so weitergeht, wird Baby surfen, bevor es laufen kann. Spielende Kätzchen, wollen wir zusammen Matschkuchen backen, Schlumpfine? Oh nein, jetzt ist mein neuer Badeanzug ruiniert. Das soll wohl heißen, dass sie nicht mit mir spielen will. Ich kann auch nicht, ich muss das Rennen vorbereiten. Sicher wird Baby gern mit dir spielen. Gurgelnde Meerschweinchen, selbst Baby ist zu beschäftigt, um mit mir zu spielen. Oh, ich wünschte, ich hätte wenigstens eine gute Freundin, die mit mir spielt. Kinder, Kinder, Kinder. Hier ist doch die Akademie für gute kleine Zauberinnen. Und was meint ihr? Benehmen sich gute kleine Zauberinnen so? Nein, Zauberin Widdel. In der ersten Lektion heute werdet ihr lernen, wie man aus Fröschen Prinzen zaubert. Oh, entschuldige, Zauberin Widdel, ich habe mich verspätet. Oh. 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 Hallo, Melina. Ich fürchte, du brauchst dringend einen Besenstiel-Notlandekursus. Ja, Zauberin Widdel. Also dann, Kinder, fangt mal an, Frösche in Prinzen zu verzaubern. Ja, Zauberin Widdel. Sehr gut. Ausgezeichnet. Überaus talentiert. Und nun, Melina, jetzt zeig mal, was du kannst. Hokus Pokus, auf geht's. Kinder, ich glaube, wir sollten mal frische Luft schnappen. Folgt mir. Ja, Zauberin Widdel. Mein Zauberspruch war wohl nicht ganz richtig. Trotzdem sieht mein Prinz niedlich aus. In Ordnung, Kinder. Zeit für eure heutige Besenflugstunde. Ja, Zauberin Widdel. Und vergesst nicht, wieder euch anzuschnallen. Ja, Zauberin Widdel. Ausgezeichnet, Kinder. Oh, Fluffy, ich denke, ich kann allen Mädchen eine Eins geben. Darf ich es jetzt noch mal versuchen, Zauberin Widde? Na gut, aber ich bitte dich, sei vorsichtig. Keine Sorge. Los, Beselstielchen, jetzt zeigen wir mal, was wir können. Gesagt, es wäre ein Notlandekursus. Ich glaube, du bist nicht mal als fliegender Waschlappen zu gebrauchen, Melina. Ja, Zauberin Widdel. Na gut, Kinder, jetzt geht mal schön spielen. Ja, Zauberin Widdel. Blöder Zauberkram. Ich bringe immer alles durcheinander. Ohne mich werden sie viel glücklicher sein. Aua! Mit all diesen brillanten Schlumpffallen müsste man doch wenigstens einen lächerlichen Schlumpf fangen können. Es muss doch einen Weg geben, diese verdammten blauen Ungeheuer zu fangen. Aber wie? Hey, zum Teufel, was war das? Eine Zauberin mit einem Besenstiel. Hm, das bringt mich auf eine gute Idee. Ich glaube, es ist an der Zeit, die Schlümpfe mal aus der Luft zu fangen. Ach, wie schön wäre es, wenn ich jemanden hätte, der mit mir spielen würde. Spatzende Spatzen, was war das? Ich
würde meinen Zauberumhang für eine trockene Landung geben. Ich hoffe, es ist dir nichts passiert, wer immer du auch sein magst. Mein Name ist Melina. Ich bin eine schlechte kleine Zauberin. Schlechte kleine Zauberin? Nun, eigentlich bin ich eine gute Zauberin. Ich kann nur nicht so gut zaubern. Und wer bist du? Ich heiße Sassette und bin ein Schlumpfling. Ist das dein Zauberstab? Ja, aber leider habe ich noch längst nicht alle Tricks drauf. Ui, kannst du ihn denn benutzen, um mit mir Matschpasteten zu zaubern? Das ist doch ein Klacks. Natürlich kann ich das. Oh je, eine falsche Pastete. Willst du etwa wirklich ein kleines Stück? Toll, kühner Hase. Das war ja großartig. Zauberkram. Ja, ich glaube, das war ganz gut. Ich kann es nicht erwarten, bis die anderen Schlümpfe meine neue Freundin kennenlernen. Es klappt, Azrael. Mit diesem fliegenden Besen werden wir auf einen Streich alle Schlümpfe aus dem Wald fegen. Es wäre vielleicht angebracht gewesen, einen Fallschirm mitzunehmen. Viel Glück, meine kleinen Schlümpfe. Oh je, der Wind reicht nicht, um unsere Segel zu füllen. Ja, dann muss ich uns wohl mal einen Sturm blasen. Von den Paddeln bin ich total erledigt. Ich hasse Paddeln. Dann versuch doch mal meine neue Segelwindautomatik, Muffi. Meine Güte, was für ein langweiliges Rennen. Glücklicherweise gibt es noch etwas Schönes zu betrachten. Wenn erstmal richtig Wind aufkommt, wird's schon losgehen. Oh! Ach du großer Schlumpf, ein Wirbelsturm. Ich hasse Wirbelsturm. Ich halte diesen Wind für verbreitend übertreten. Überschlagende Wellen, geht's nicht auch etwas weniger? Habe ich das etwa angerichtet? Oh je. Erstaunlich. Es ist Sassette mit einer kleinen Zauberin. Oh nein, mein Strandbankett reicht höchstens noch für eine Diät. Tut mir leid, Papa Schlumpf, ich wollte euch wirklich nicht den Spaß verderben. Nun, dank dir und deiner neuen Freundin ist unsere schöne Regatta ins Wasser gefallen. Hilfe! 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 Ertrinkende Meeresfrüchte, Schlumpfin ist in Gefahr. Zauberkram, gleich ist sie gerettet. Nun seht euch das an, ich bin ja plötzlich ein Meeresschlumpf. Gute Arbeit, Melina. Schlumpfine ist gerettet. Nun kannst du sie zurückverwandeln. Das kann ich nicht. Was willst du damit sagen? Den Zauber lernen wir erst im nächsten Semester. Oh nein! Habt ihr überall nach Melina gesucht? Ja, Zauberin Widdle. Wir müssen sie einfach finden, bevor sie ein schreckliches Unglück anrichtet. Ich wage gar nicht daran zu denken, was schon geschehen sein könnte. Du liebes Bisschen, schon zu spät. Auf eure Besen, stille Kinder, wir müssen zum Strand. Ja, Zauberin Widdle. Oh, Papa Schlumpf, kannst du denn überhaupt nichts für mich tun? Wie lang muss ich denn noch hier zappeln? Tut mir leid, aber nur eine andere Zauberin kann dich erlösen. Also, wir sollten ganz schnell etwas unternehmen. Schlumpfine sieht schon ganz grün um ihr Doppelkinn herum aus. Ich hasse grün um ihr Doppelkinn. Stolpernde Schwertfische, da haben wir ein schönes Durcheinander angerichtet. Nichts, was der liebe Onkel Gargamel nicht wieder in Ordnung bringen könnte. Gargamel! Sieh doch, Azrael, ein frischer Schlumpf fürs Abendessen. Ja. Oh nein, Papa Gargamel hat ja auch einen fliegenden Besenstiel. Haha, ein ganzes Netz voller Schlümpfe, ein toller Fang. Pass auf, ich rette dich, Sassette. Wo kommen denn plötzlich die Pferdestärken her? Zauberkram, ich kann auch gar nichts richtig machen. Jetzt werden wir uns diese elenden Schlümpfe auf einem Feuerchen rösten. Plan
glänzende Perlhühner, der Gaul ist ja noch gemeiner als Papi Gargamel. Und genauso hinterhältig. Oh nein, was soll ich nur tun? Ich muss sie retten. Oh. Oh. Da. Aua, oh, wie ich sie hasse, diese widerlichen Schlümpfe. Bin ich glücklich, dass er endlich verschwunden ist. Nun dankt alle Melina, sie hat uns gerettet. Ein Treiber hoch für Melina! Hoch, hoch, hoch! Oh, Melina, wir waren so in Sorge um dich. Nicht wahr, Kinder? Ja, Zauberin Whittle. Und ich dachte, ihr wäret froh, mich endlich los zu sein, weil ich doch immer alles falsch mache. Ich bin sicher, wenn du fleißig weiter studierst, wirst du die Zauberschule mit fliegenden Fahnen bestehen. Und was ist jetzt damit? Fertig? Jetzt zielen? Getroffen! Ich fing schon an, mich wie ein Fisch ohne Wasser zu fühlen. Oder besser gesagt, wie ein Schlumpf ohne Luft. So, und jetzt, Melina, wollen wir die kleinen blauen Wesen auch wieder zurückverwandeln. Flatternde Schmetterlinge, wir sehen doch immer so aus. Wie bitte? Wir sind kleine blaue Schlümpfe. Sie hat recht. Und dank Sissette habe ich jetzt eine richtige kleine blaue Freundin.